Es kommt vor, dass ich kreativ bin. Wisst ihr, was das ist? Habe ich selbst genäht. Ich kann vielleicht mal ein Video drüber machen, wie das geht. Anti-Klapper-Ding heißt das. Und zwar kommt da das Besteck rein. Hier und hier und hier. Da haben wir unsere Gabeln. Eine für Ingo, eine für Karin und eine für Angus. Und für Salat kann man sie auch nehmen. Oder wenn man sonst mal was umrühren muss. Eine mehr ist immer gut. Ich lege die Klapperdings dann immer gegenseitig in die Schublade rein. Dann klappert nichts.